Das Thema ist heute Krishna, mein Gott, das Leben von Krishna. Krishna, wer ist Krishna? Das wissen wir schon. Das Krishna ist eine wichtigste vielleicht Gottheit von Hinduismus. Und wir alle nennen ihn als achter Avatar, ja, von Vishnu. Aber Krishna ist ja Gott. Und ganz anders. Er ist nicht wie die anderen Götter. Er ist eigentlich also Held über alle Göttinnen vielleicht. Und wir Menschen, wir alle, also werden einfach, also ihn lieben. Und bestimmt gibt es so viel. Normalerweise, ein Mann ist attraktiv, wenn er genug Geld hat oder also für normale Menschen. Geld macht man attraktiv. Man ist auch attraktiv, wenn man mächtig ist, kräftig ist. Viele wollen also Macht. Man ist attraktiv, wenn man berühmt wird, wenn man schön wird, wenn man allwissend wird, wenn man also Wissen hat. Aber was wird, wenn ein Mann also all diese Qualitäten hat? Dann ist er Gott. Dann ist er nicht mehr normaler Mensch. Dann ist er Gott. Also Krishna hat eigentlich das alles. Und Lakshmi ist seine Frau. Also Geld ist kein Problem, natürlich nicht. Und er ist auch bekannt, er ist ja schon, er hat viel Wissen und trotzdem, er bleibt immer uninteressant. Also was er hat, gibt er weiter so einfach. Das ist eigentlich die Schönheit von Gott. Also Freunde, heute sprechen wir über Krishna. Wer will beginnen? Ja, ich möchte mit diesem Thema beginnen. Bitte schon. Guten Morgen. So eigentlich, wer ist Krishna? Ist er ein Gott oder eine unvorstellbare Witzbold? Vielleicht er ist alles. Aber wenn wir über Krishna reden, sein ganzes Leben war ein Verlust. Wollte er immer die Spiritualität-Prozess in einen Politiker-Prozess verbinden. Und nach dem welches Krieg, Kurukshetra-Krieg, hat er alles gelöst, alles verlust. Aber warum beten wir einen Verlust? Weil er immer in eine gute geläumt war. Er ist jetzt Krishna ist eine andere Bezeichnung des Liebes. Und heute wir sind 3,5 Millionen Menschen aus Indien, sie beten Krishna an. Und vielleicht er ist sehr bekannter Gott. Und ja, das möchte ich sagen. Ja. Genau, natürlich. Man sagt, das ist alles Krishna-Spiel. सब कृष्णा की लीला है. Also unsere Geschichte, Kultur, das wäre vielleicht ohne Krishna ganz leer. Wenn wir sprechen über Liebe oder Krieg oder Kindheit, Göttlichkeit, alles ist da. Er ist spirituell und wir alle mögen. Vielleicht wenn wir über Mahabharata oder über Indien sprechen, dann diese alle wichtigen Symbole sind ja ihn herum. Egal, also das wäre vielleicht eine Kuh oder eine Pau oder Gita, ja, das ist nicht übertrieben, wenn wir sagen, dass er ist also der Gott von Göttern. Ja, also es gibt Interesse, es gibt dann, er hat so viele Rollen gespielt, dass normaler Mensch das also gar nicht vorstellen könnte. In der Kindheit ist er ja so fresh, nackt. Und dann mit Radha, also ein sehr schöner Liebhaber. Man sagt das, also Liebe sollte so sein. Also immer solche Beispiele. Und für Freund Sudama, Krishna bleibt ja immer
Also, das kann man eigentlich mit keinem anderen vergleichen. Er ist dann auch Guru von Arjun, aber dann gleichzeitig auch Freund. Balram, also als Bruder ist auch er so gut. Das ist wirklich so toll. Wer ist dran? Wer will über Krishna sprechen? Also selbst die Geschichte der Geburt ist ja auch großartig. Im Gefängnis ist er geboren und dann wurde gesagt, dass er muss getötet werden. Also Mama Kans will ihn ja sofort gleich töten. Aber dann, er ist so kräftig, also mächtig von an Geburt an. Und er dann gibt die Tipps vielleicht oder er zeigt den Weg, wie der Vater dann Yamuna überquert und dann geht zum Nandas Haus. Da bleibt er und von Anfang an in der Kindheit spielt er so viele große Spiele, dass man nur, also diese Menschen herum, die da wohnen, finden ihn super Wunderkind. Und er ist so attraktiv, er spricht so schön, dass diese alle Menschen also wollen ihn herum sein. Er ist ja ein wunderbares Kind. Es findet man auch ja so interessant, dass Putna, vielleicht heißt sie Putna, also als Kind wollte sie ihn irgendwie töten. Er hat ja von ihrer Brust Milch getrunken und Putna ist tot. Normalerweise man also bekommt diese Kräfte durch Meditation oder man macht etwas, aber er ist Krishna und er ist so großartig von Geburt an. Mein Gott, das ist ja ganz anderes. Und also er war auch ein mutiger Krieger. Und hatte er immer wenn wir über seine supernatural Kraft reden, hatte er immer diese supernatural Kraft, aber trotzdem wählte er aus, wie ein normaler Mensch seine Leben zu führen. Genau. So, das ist auch sehr außergewöhnlich. Und unsere Eltern oder in der Geschichte haben wir auch das so gesehen, man sollte ein Freund wie Krishna sein, man sollte ein Liebhaber wie Krishna sein, man sollte ein Bruder wie Krishna sein, mein Gott, als Kind wie Krishna. Das ist so anders, ne? Normalerweise, er ist nicht eigentlich so langweilig wie Rama. Also ich sollte das nicht sagen, vielleicht andere fühlen ja verletzt, aber Rama ist großartig, aber Krishna ist auch interessant. Für alle Menschen, auch für vielleicht Tiere. In der Natur verbringt er so viel Zeit und dann die Kühe sind ihn herum, er singt und er spielt Flöte. Die Natur sollte da bleiben. Solcher Charakter ist wirklich. Und ja noch dazu, er hat so viele Künste. Und wie viele? Vielleicht 16 Künste hat er. Und man sagt nur, er ist ein vollständiger Avatar. Die anderen sind auch gut, aber er ist vollständig. Ja, Gaurav, bitte schon. Ja, ich stimme Ihnen zu. Und damit soll ich sagen, dass Krishna, viele Leute, zum Beispiel Hindus, sagen, dass Krishna ein Menschwerdung war. Und er war ein Menschwerdung des Gottes. Aber ich bin ein gotteslose Person und ich kann nicht an diese mythologische Geschichte glauben, aber sowieso kann ich auch dieses Fakt nicht ich kann gegen diese Fakte nicht sagen, dass Krishna eine sehr intelligente Person war und er hat immer eine Lösung für jede Situation. Er könnte alles schaffen und er könnte alles lösen. Er hat uns eine sehr wichtige
wichtigen Lektion geunterrichtet, dass man soll nicht immer fest sein, man soll immer flexibel sein und sowieso sozusagen flüssig sein, wie Wasser. Weil hat, wir unterrichten unsere Kinder, dass ja, sie müssen nicht lügen, aber Krishna hat uns auch unterrichtet, dass wenn es einen Notfall ist, ein Notfall ist, dann muss man lügen. Hat so viele Dinge gemacht und so viele Sachen hat erledigt und man kann von jeder Situation in unserem Leben die lernen, was sagen wir, die Lektion von Krishna können wir zurückbringen und von sie können wir jedes Problem lösen. Zum Beispiel, einmal hat einen Kampf verloren und da hat diesen Namen verdient, Ranchod. Und von diesen Situationen lernen wir, dass ja, jeder Kampf sollen wir nicht, in jedem Kampf sollen wir nicht streiten. Einige Kämpfe sollen wir auch verloren und verbessern, wenn wir über unsere Verbesserung nachdenken. Und in welchen Situationen sollen wir lügen, was ist gut, was ist nicht gut. Und war eine sehr gute Denker von Krishna, kann ich Strategie lernen. War die beste Person mit dieser Fähigkeit. Und welche Religion eine Person folgt oder was macht eine Person, ist egal. Meinetwegen ist Krishna überall und als eine Denker ist es immer auf diesem ersten Platz. Ist immer auf die Spitze. Und da kann man auf keinen Fall verneinen. Genau. Also als Denker, also akzeptieren Sie, das ist ja wunderbar. Ja, man muss nicht wie ein Gott vielleicht, das ist kein Muss, aber Sie haben recht. Als Denker oder als Politiker, ist wirklich ja so großartig gemacht. Und da haben Sie recht. War auch flexibel. Das sieht auch viele Menschen an. Glaubt nicht daran, dass Pran jai, par Vachan na jai. Sagt das Leben ist wichtiger. Und wenn man lügen muss, dann sollte man auch lügen. Also Ranchod haben Sie schon gesagt. Also man muss nicht alle Kriege also gewinnen. Man versucht. Aber wie die Menschen verstehen, in dieser Sprache sollte man behandeln. Also Niti, Aniti, also das alles hat erlebt. Und ja. Das ist wirklich... Es gibt eine Redewendung auf Hindi. Sam, Dam, Dand, Ved. Und da sagt alles von dem Leben Krishnas. Genau, richtig. Gewinnt alle Kosten. Genau, ja, das ist wirklich so. Und hat, also man sagt, dass hat vor 5000 Jahren, geboren. Na? War vor 5000 Jahren geboren und hat wie Menschen für 125 Jahre hier auf der Erde gelebt und dann ist vielleicht auch gestorben. Das zeigt so, dass war vielleicht ein Mensch. Deshalb hat 125 Jahre gelebt. Ansonsten wäre vielleicht ewig hier gewesen. Oder vielleicht gibt es immer noch da. Viele denken ihn als ein richtiger Mensch. Viele sagen, dass ist Gott, ist überall und ist nicht mit einigen Yoga-Aktivitäten Gott geworden. Ist Gott geboren und war ja Gott und hat das gelebt. Und wie ein Gott, also ist ein Mensch, aber gleichzeitig bleibt mit seinen Taten wie Gott.
Die Menschen wissen das schon, dass ist also ein Sonderfall, könnte man sagen. Das ist so interessant. Es gibt so viele Geschichten. Welche Rolle also gefällt Ihnen, Freunde? Da sollten Sie auch sagen. Es gibt hunderte Rollen vielleicht. Welche Rolle oder welche Geschichte von Krishna erinnern Sie oder wollen Sie hier erzählen? Gerne können Sie. Bitte, Kanisk. Ja, vielleicht er ist nicht gestorben jetzt. Vor 5000 Jahren, sie lebt in unserem Herz. Und also, sein Bewusstsein ist für immer unewig. Und ja, ich habe einmal gehört, und dass wenn er gestorben war, nach 3 Monaten hatte die Kali-Yug begonnen. Und hatte die Kosmos, es gibt eine Veränderung in der Kosmos, weil er war von einem Pfeil gestorben. Ja, und es gibt auch eine Athielis, es gibt auch eine Sache in unserem Fuß. Athielis hatte er in der Athielis eine Pfeil, wie sagt man, eine Pfeil genommen, und dann hatte er sein Leben verlust oder hatte er gestorben. Ja, und er war auch ein Anhänger von Shiva. Und ja, als ich früher gesagt habe, das wollte er immer Spiritualität-Prozess wie eine regelmäßige Tagesablauf in eigenen Leben von Leuten hinzufügen. Aber das war auch ein Verlust. Genau. Und wir haben hier auch Shyam Baba, na, ganz näher. Also jemand sagt, dass Shyam Baba wollte eigentlich auch am Krieg teilnehmen. Und dann hat Krishna gefragt, also welche Seite sind Sie? Er war ein Krieger von Südindien. Das heißt, es gibt einen Tempel neben Jaipur, Khatu Shyamji. Er war Barbaric. Er war bekannter genannt als Barbaric. Er war ein Krieger von Südindien. Und er war sehr stärker Krieger als alles. So wollte er in Kurukshetra Krieg teilnehmen. Und hatte er nur 3 Pfeile. Ja. Und wenn er mit Krishna geredet, also hat er gefragt, kann ich auch teilnehmen? Krishna hat gesagt, du hast nur 3 Pfeile. Wie kann du dieses Krieg, es ist dieser große Krieg, wie kann du es schaffen? So hat der Barbaric gesagt, dass mit einem Pfeil kann ich alles Kauravas töten. Mit anderen Pfeil kann ich alles Pandavas töten. Und habe ich einen Pfeil zusätzlich. Ja? So dafür bin ich genug. So, und dann Krishna hat gesagt, dass okay, so was hast du entschieden? Von welcher Seite willst du diesen Krieg kriegen? Hat er gesagt, dass ich will immer an der verluste Seite kriegen. Deswegen sagte er Har ka Sahara oder etwas. Ja, Hare ka Sahara, ja genau. Ja, Shyam Baba Hamara, so sagt man. Ja, so deswegen Krishna hat ein Spiel gespielt. Er sagte, ich bringe eine Sache und du musst ich bringe eine Person und du musst diese Person enthaupten. Ja, ganz enthaupten. Dann kannst du in diesem Krieg teilnehmen ohne Säuflung. So hat Krishna, dann hatte er der Spiegel gebracht und dann nach dem Spiegel, vor dem Spiegel hatte der Barbaric war gestanden. So hatte die Barbaric sich enthauptet und dann dieses Kopf von Barbaric würde in Khatu Shyamji erden. Es gab ja auch dann noch die Geschichte so, dass Krishna wollte ihn auch testen. Und dann hat er gesagt, mit einem Pfeil kann ich diese alle Blätter von diesem Baum
also durchsetzen. Ja, und hatte er auch alles. Und ein Blatt von diesem Baum hat Krishna eigentlich unter seinem Fuß genommen. Aber er sagte, dass ja schon alles wurden durchgesetzt und Krishna wollte checken, ob das Blatt, die unter seinem Fuß war, das war auch, mein Gott, durchgesetzt. Dann war Krishna sicher. Nach dem Akzent-Tagen, die Krieg dauerte für Akzent-Tagen. Und nach dem Krieg, die übrigens Pandavas hat eine Frage, wer ist der stärkere Krieger als alles? So, sie haben mit Krishna geredet, so Krishna hat gesagt, dass ich war eigentlich beschäftigt, du kannst mit Barbarik reden. Ja, er war auf dem Himmel, auf dem Gipfel, hat er auf alles Kriege mit eigenen Augen gesehen. Und dann Barbarik hat realisiert, dass er war nicht Pandavas, er war weder Pandavas noch Kauravas. Das war Vishnu und weil er die Gott von Betrug ist und hatte ich nur Sudarshan Chakra allerdings gesehen. So die stärkere Krieger des Mahabharatas war auch Vishnu. Okay, also es gab nur einen Krieger und der war Krishna, hat er so genannt. Die alle waren nur diese, also Puppen. Sie wurden von ihm gespielt, na? Einfach. Ja, richtig. Und einmal hat er auch vielleicht also während des Krieges hat er auch dann Arjuna gesagt. Arjuna wollte nicht am Krieg teilnehmen. Er hat gesagt, dass nein, ich kämpfe nicht gegen meinen Freunden, Brüdern und Eltern. So hat er gesagt, dass das gehören zu mein Kabila. Und dann Krishna hat gesagt, dass nein, das ist nicht so. Du bist nur in Illusion. Okay, das wird nicht von dir. Du bist nur eigentlich ein Mittel. Das wird alles von mir gemacht. Und dann sieht er, und die Menschen werden geboren, und sie werden groß und dann sie sterben. Das war ein Zyklus. Und er hat gesagt, das gehört zu mir. Du solltest ja ohne Sorgen weiter kämpfen. Und also, und also nach dem Krieg, wenn alles Kauravas war verstorben, hatte die Gandhari mit einem Flug, Krishna mit einem Flug strafen, dass du willst wie ein normaler Mensch deine Körper und deinen Geist verlassen. Und nach dem, oder die ganzen Geschichte kennen wir alles, dass wie er gestorben war und wie alles beenden war. Ja, weil wer lebt in Gujarat? Es gibt eine Ort, Devnagari, kennen Sie? Wissen Sie das Ort? Nein. In Gujarat. Also das unter Wasser wurde gefunden, na? Ja. Also, es wurde unter Wasser gefunden und die ganze Ort war eine Fluchenort von Gandhari. Ja, und deswegen die Yadavas, die Yaduvanshi, sie hatte auch sie ordnen diese Flug, dass innerhalb diesem Yadavas sie streitete immer. Ja, aber ich weiß nicht, aber am meisten wegen dieses Flug vor 5000 Jahren von Gandhari. Genau, richtig. Also Freunde, es gibt so viele kleine, große Geschichten und vielleicht Sie lieben auch einige Geschichten. Sie könnten auch eine Geschichte hier erzählen. Es gibt viele eigentlich. Zum Beispiel nach der Hochzeit Kansa. Er war in einem Lenkerwagen und Schwester, wie heißt Schwester von Kans? Devki, ja. Er war mit Devki und Vasudev und er wollte sie eigentlich zum neuen Haus bringen. Aber dann hat er im Himmel gehört, Kans, also
der Sohn, der 8. Sohn von deiner Schwester, wird dir töten. Und dann hat also plötzlich Schwert genommen. Und dann hat diese Schwester irgendwie ihn eigentlich überzeugt, dass, nein, also du solltest ihn nicht, also wenn es geboren wird, dann bekommst du das einfach irgendwie. Und dann musste sie, also bis dahin, also bis sie 8. Sohn bekam, musste sie im Gefängnis bleiben. Also das ist dann auch eine Episode, interessante Episode gibt es da. Okay, wer ist dran? Ich Bitte schon. sagen. Ja, Purushottam. Danke schon. Ja, hallo alle zusammen. Ich möchte diesem Thema beginnen. Das Thema ist sehr interessant, weil Krishna mein sehr, sehr Lieblingsgott ist. Und nach dem Aufstehen erinnere ich mich an Krishna immer am Morgen. Ich fühle mich sehr zuverlässig. Immer wenn ich ein Problem habe oder etwas Neues zu anfange, erinnere ich mich an Krishna. Vor 3000 Jahren Lord Krishna ist geboren. Noch heute verehren ihn die Menschen mit großer Hingabe und Hingabe. Lord Krishna wird wegen seines wahren Verständnisses und nicht nur zur Anbetung verehrt. Und die größte Freundschaft war für Sri Krishna, als sein oberster Freund Sudama Dwarka erreiste, ihn zu treffen. Und es wird gesagt, dass der Herr selbst seine Füße mit seinen Tränen gewaschen hat. Lord Krishna Kindheit ist voller verschiedener Geschichten. Sie stahlen Butter aus allen Häusern, stahlen Kleidung, während der Gopis badeten. Und das war es von meiner Seite. Aha, also diese Geschichte hat dir sehr gut gefallen, dass wie diese also Kleidungen von Gopis wegnimmt. Aha, hast du das auch sowas gemacht in der Kindheit oder als Jugend? Nein, nicht so? Das Kind, Nein, noch nicht. Okay, alles klar. Das ist wirklich so interessant. Ich habe nicht irgendein Gopi gefunden. Richtig, das ja, findest du vielleicht irgendwann. Ich wünsche dir. Okay, und es ist ja so interessant, dass diese Gopis waren in Vrindavan und sie haben dann einmal sie haben vielmal das bemerkt und dann mussten sie auch das beklagen. Sie kamen zu Yashoda und sagten, dass ja, also Krishna und Balram, die beiden Brüder kommen heimlich zu unserem Haus und dann sie machen Diebstahl. Sie haben oft die Butter und Milch also gestohlen. Das geht nicht so. Obwohl das alles wurde hochgehangen. Aber trotzdem, die beiden Brüder haben geschafft und immer ja, das gegessen, heimlich. Das hat ihm auch also viel Spaß gemacht. Er war auch ein Dieb, kann man vielleicht sagen. Ja, kann ich meine Meinung sagen? Gerne bitte. Wir wollen Ihre Meinungen hören, bitte. Hallo zusammen. Krishna und seine Rolle. Das finde ich aktuelle besonders um religiös Thema zu sprechen. Ja, alle sind wohnen in Indien. Krishna als Lord Krishna sagen. Weil Lord Krishna für sie Gott ist, ist immerwährend. Seine Stimme, seine Denkweise, was in Vergangenheit gemacht hat, das kann nicht vergessen sein. Er hat uns richtigerweise Leben führen beigebracht. Es gibt viele Zitaten von Lord Krishna, die in der Gelegenheit gesagt hat, nie geben sie auf, was sie lieben. In diesem Zitat will er sagen, dass wir immer wieder Mühe geben, bislang wir nicht unsere Lieben und unser Ziel erreichen. Seien Sie bitte immer geduldig, egal wie die Lage ist. Lord Krishna wirklich berühmt von dieser Qualität, geduldig zu sein. Hat uns beigebracht, dass wenn wir eilig machen, dann das führte uns der Katastrophe, ja, und wir können in Mahabharata sehen, dass wir
mit Geduld alles geschafft hat und gewohnt die Kriege von Corvo. Ja, immer Disziplin, ja, nach dem Ziel sein. Krishna hat uns gesagt, dass wir müssen immer Disziplin leben. Ohne Disziplin leben sind wir gleich Tiere, so müssen wir immer Disziplin leben, ja, führen. Ja, nicht ablenken sein. Lord Krishna uns beigebracht, dass wir unsere Ziel immer nicht vergessen und nicht ablenken sein. Hat auch uns gesagt, dass wir müssen immer die Frauen respektieren. Wenn wir nicht die Frauen respektieren, dann kommt es als Katastrophe vor. Ja, denke schon, dass Ja, schon. Es gibt ja so viele kleine Geschichten. Er war Dieb, das haben wir ja gerade gehört. Und jetzt, lügte auch. Also Mama hat gefragt, hast du die Butter gegessen? Er sagt, nein, Mama, nahi Machen khayo. Also lügt. Und einmal hat da mit anderen Kleinen gespielt und hat vielleicht Sand, also die Erde gegessen. Und die Mutter wollte checken, ob das gegessen hat. Als Krishna den Mund öffnete, sah die Mutter die ganze Universum im Mund. Sie war so überrascht, mein Gott, was ist das? Das war auch vielleicht, dann hat sie vielleicht verstanden, ist ein Wunderkind. Okay, klar. Noch gibt es viele Geschichten. Frau Sharma ist auch da inzwischen. Frau Sharma, würden Sie ja auch mal was mitteilen? Heutiges Thema haben Sie besonderes Weise ausgewählt und das ist ja vielleicht alle Personen haben viel dazu sprechen, aber können wir in Kurse. Das Kindheit von Lord Krishna gefällt mir auch sehr gut. Wegen seit der Kindheit hat in ihrem Dorf, das heißt, das hieß wie Gokul, ja. Und hat sich viel berühmt geworden und wegen ihrer Mut oder wie hat die Dämonen getötet und wegen dieser Besonderheit hatten die Leute schon verstanden, dass ist nicht ein normaler Kind und ist etwas Besonderes hat und etwas Besonderes Fähigkeiten hat besteht mit ihm. Und aber ich mag die Geschichte von Krishna wie ein beliebter Mann und wie hat viele Frauen und falls alle Frauen hat so versteckt, so verlobt, dass die Frauen hatten ihm so vorgestellt, dass ob war nicht körperlich da präsent oder wie sagt man, präsent. Aber hat viele wie heißt man, Ras oder Lila. Spiel. Hat gespielt, dass diese Frauen konnten mit ihm sich vorstellen. Nicht nur körperlich, aber geistlich auch. Mit denen, die konnten das vorstellen, das Liebe vorstellen. Und das war nicht so, dass hat wegen einiger Force, das hat gemacht.
das war ein Lieblingssache wie ein Flut und die Frauen hatten immer so gedacht, dass wir sind wie ein Lieblingsfrau der Krishna oder sie wollte wie ihre Flut sein, immer mit ihm sein. Und das war ein besonderes Fight. Das ist ein Beispiel von der Liebe. Das Körper, nicht nur körperlich, wie sehen wir die Gesichter von Mira, das haben wir von alter Seite gehört, dass Mira hat Lord Krishna seit der Kindheit, sie hat so gedacht, dass ist mein Mann. Und das war ein besonderes Feature von Liebe. Und das gefällt mir sehr gut. Und wie solche Gefühle hat Radha auch und viele andere Frauen haben solche Gefühle. Das ist eigentlich ein besonderes Beispiel. Die andere Göttin auch nicht das sowas gemacht. Wir finden keine Gesichter von Liebe von anderen Göttern. Und das ist ein besonderes Teil, das gefällt mir sehr gut. Genau. Die andere jetzt. Ja, also Sie haben recht, wir alle haben Wahl. Er hat so viele Rollen gespielt, dass wir können einfach irgendwelche Rolle also wählen. Und wegen dieser Rolle mögen wir Krishna. Und in der Kindheit besonders, also er spielte immer mit Gefahren, ohne Angst. Also einmal, wenn er mit andere Freunde im Dschungel vielleicht spielt und dann der Ball fällt in Brunnen. Und dann, er bringt vielleicht das von der Schlange, Shruk. Und in der Kindheit hat er auch also mit Kalianag oder Bakasur, Putna, Kans, so viele, also diese Dämonen hat er getötet. Und die Menschen waren dann Liebhaber geworden. Sie dachten, dass, er hat uns ja gerettet. Diese Tiere waren auch sein Freund. Ja, und fast alle die Tiere, die Menschen, die Lord Krishna getroffen haben. Und sie fühlte sich sehr sicher, ganz sicher, dass wir haben Krishna als unsere, wie sagt man, Protector oder wieso. Ja. Er kann uns unterstützen, wie sagt man. Ja, das war richtig. Genau. Okay. Noch jemand? Will über Krishna was sagen? Es wäre toll, egal was Sie... Ich will sagen. Nennen. Ja, bitte. Ja, Krishna und seine Rolle heutiges Thema ist. Ich finde das Thema sehr toll. Krishna ist Achtbinserbild von Vishnu. Und Hindu Religion Leute mögen Krishna Gott. Und Krishna hat im Gefängnis geboren. Und wohnte mit Yashoda und Nand. Und hatte einen Bruder. Und ihr Bruder heißt Dau. Und als Kind war, spielte mit alle Leute. Besonders spielte mit der Frauen. Und brach Frauen Wasserkrug und Butterkrug. Und mochte Butter sehr. Und mochte auch ein Mädchen und heißt Radha. Und Radha ist Benserbild von Lakshmi Mata. Und Krishna stahl Gopis Butter. Und Gopi beschwören Yashoda über Krishna. Und Yashoda gab Krishna harte Strafe. Und Krishna hat viele Dämonen getötet. Und Krishna hat viele Namen, zum Beispiel Krishna, Gopal, Kana, Goala und Nandlal. Und Krishna mögte auch die Kühe. Und die Kühe mögte auch Krishna. Ja, das ist alles von meiner Seite, danke schön. Genau, sogar die Tiere. Sie mochten auch Krishna. Das ist ja wirklich wunderbar. Und nicht nur von Menschen, aber auch von Tieren beliebt.
geliebt. Wunderbar. Mein Vater hat eigentlich in der Kindheit immer so gesungen, Hare Krishna, Hare Govind. Das wie war das? Ja, Sri Krishna Govind, Hare Murari, He Nath Narayan Vasudeva. Also das war eigentlich so bekannt bei uns. Und mein Vater hat das morgens, abends und die Menschen grüßen auch. Hallo, nicht Hallo, also Sri Krishna, Hare Krishna, Jai Sri Krishna. Also das ist so, das kommt von Herzen. Und das ist auch ja heutzutage in Amerika so populär geworden. In Amerika ist Hinduismus wegen Krishna populär geworden. Viele Menschen machen jetzt mit. Okay, wer ist jetzt noch? Ich muss ja den Namen checken. Wer hat noch nicht gesprochen? Shubham, sprichst du was? Ist Krishna auch bei euch bekannt? Ja, warum nicht? Krishna ist in der ganzen Welt sehr bekannt. Und ich möchte zuerst erzählen, was eigentlich der Name Krishna heißt. Ich denke, Krishna bedeutet schwarz und Krishna dunkelhäutig. Ja, Krishna bedeutet wirklich der schwarz und beziehungsweise der alles anziehend oder der attraktive Mann. Natürlich, er ist und er war sehr attraktive Mann und Krishna es ist ein Sanskrit-Vokal und in Hinduismus gab es 3 Hauptgötter, wie zum Beispiel Brahma, Vishnu, Shankar. Brahma, their chauffeur god or Stapna. He has established the world. Brahma, their chauffeur god. Und der Vishnu als erhaltender God oder Palna Karya. And their Shiva is their zerstörende God. Und naturally Krishna is guilt as the after incarnation des Gottes Vishnu. Ja, und deshalb Krishna ist da und wir alle wissen, dass wie alles im Universum steht oder existiert oder wieder vergeht, weil Krishna alles macht, weil Krishna ist der Hauptgott und wir wissen auch, dass Krishna hat eine große Rolle. Hat uns die Bhakti Yoga, Raj Yoga, Prema Yoga beibringt. Krishna hat verschiedene Namen, weil wegen seiner verschiedenen Rolle, wie zum Beispiel Vasudeva, bedeutet Verkörperung des Guten, oder Govinda bedeutet der Cure findet, oder Madhava, der User, und Radha Vallabh, oder seine Frau, seine beste Freundin Radha, liebt Radha. Wir alle haben auch gehört, dass Krishna hat 16.808 Frauen hatten. Weiß ich nicht, was ist es ein Mythos ist, aber alles Geschichte von Krishna, ich denke, sind alles Mythos, alles ist Mythologie. Weil ich nicht persönlich das alles gesehen habe, ich habe nur gehört. Und Krishna wurde als Sohn von Devaki und Vasudeva geboren. Und das gibt ein, wie sagt man, ein sehr Geschichte war das. Und Krishna hat uns in Mahabharata, Krishna hat die Bhagavad Gita, die Regel das Regel
des Lebens beibringt durch Bhagavad Gita. Und es wird beobachtet, dass dass wenn wir nur Sri Hari anbetet, dann oder den Gott oder die Götter und seinen heiligen Namen wiederholt oder das Mahamantra wiederholt, dann alle schrecklichen Sünden werden entfernt. Entfernt is take off, will be removed. And ja, richtig, weiß ich nicht. Und aber war heiliger Gott, war der Hauptgott, trotz konnte gar nicht sich einmischen in des Regels des Karma. Ja, Karma-Regel sind an der ersten Platz, dann der Gott. Ob heiliger Gott oder sehr berühmter Gott ist, trotz kann es nicht sich einmischen in das Regel des Karma. Und ich möchte sagen, alle Wesen ja, in dieser Welt, alle Wesen ist Bandhan, the connections der Welt verursachen nur Leid und die einzige Verbindung mit dem Gott ist glückselig und befreiend. Und das macht uns glücklich. Ja, das ist alles von meiner Seite. Ja, schon. Super. Man sagt, dass Krishna konnte auch Fremdsprachen. Ja, also in diesen 6 Kalas, diese 6 Kalas habe ich heute auch geschrieben vom Internet und dann übersetzt. Also Daya, Mitgefühl, Geduld, Vergebung, Gerechtigkeit, Unparteilichkeit, Meditation, spirituelle Kräfte, Unbesiegbarkeit, Wohlständigkeit, Schenker allen Reichtum in der Welt und in der Natur, inkarnierte Schönheit, Tänzer, Sänger, Verkörperung der Ehrlichkeit, Wahrlichkeit, Wahrheit selbst, perfekter, also Spieler. Und konnte auch Poesie, Malerei, Drama, also war ja ein Theaterstück selbst. Und konnte auch dann Fremdsprachen. Das ist eigentlich sehr kaum in anderen Göttern vielleicht. War Meister aller diese Künste. Ja, Freunde, einige, also habe ich gerade ja getippt. Gut, das ist so. Also wir können nur eigentlich erwarten, dass einige können wir selbst. Wir können eigentlich nie perfekt werden, aber einige können wir vielleicht schon üben. Krishna hat immer früh morgens aufgestanden. Jemand kann fragen, haben Sie das selbst gesehen? Natürlich nicht, wie Shubham hat gesagt. Aber ich habe irgendwo gelesen, dass Krishna also stand immer früh in Brahma Muhurt auf. Und dann hat diese alle Kleinigkeiten erledigt und dann hat immer schöne Kleidungen getragen. Das sind ganz wie das ein normaler Mensch vielleicht macht. Aber trotzdem konnte das einzigartig schaffen. Was bedeutet Gopika auf Deutsch? Können wir Klischee von Krishna sagen? Gopika, diese Freundinnen meinst du? Ja. Sakhi, ja, also Freundinnen von Krishna. Ja. Klischee, ne? Beste Freundinnen. Beste Freundin, Klischee weiß ich nicht eigentlich. Also man kann also normalerweise wir sagen beste Freundin oder beste Freundin als Klischee genannt. Klischee ist was anderes auf Deutsch, aber okay, könnte sein, aber ich bin nicht sicher. Und heutzutage in ISKCON Temple, es wird auch behauptet, dass wir immer
530 Mal diese Krishna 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 Mantra in Wiederholt wird von seinem jeglicher Sünde entfernt werden, egal was gemacht hat in seinem Leben. Das ist eigentlich mit vielleicht also Gewohnheit zu tun. Wenn Sie immer wieder also so etwas Positives denken und dann machen Sie auch, Sie werden dann gewöhnlich. Mansa Vacha Karmana sagt man, ja, also wenn Sie so denken, so sprechen, dann machen Sie auch nach einiger Zeit nur so. Das könnte auch dann logisch sein. Nicht nur sprechen hilft nicht, aber wenn man so denkt, so reagiert, dann wird man auch dann rein. Na? Wir alle, also eine Person, George Harrison, war in Amerika und hat auch über Krishna viel, war dann auch Angehöriger. Hat gesagt, dass jede Person in der Welt ist in der Suche nach Krishna. Einige wissen oder merken das nicht, aber sie sind trotzdem in der Suche. Hat das so gesagt. Dass wir sind wie, also Wasser von See und Ozean hat auch das gleiche Qualität wie einzige Strophen. Das enthält das Gleiche. Wir auch die Menschen, also unser Bewusstsein, unser Bewusstsein hat auch göttliche Qualitäten. Aber wenn wir auf der Erde mit anderen Kleinigkeiten uns beschäftigen, dann vergessen wir. Jede Seele ist eigentlich ursprünglich Divya. Wir alle haben diese Kräfte. Wir müssen aber dann üben. Das sagt George Harrison. Hat dann auch später also Krishna Bhakt geworden. Und wie heißt seine Frau, die erste Frau von Krishna? Ist Radha. Nein, also das ist Rukmani. Rukmani. Radha gilt als die direkte Inkarnation der Göttin Lakshmi. Dann, wer ist Rukmini dann? Wenn wir sehen, Krishna, ist als Inkarnation von Vishnu. Dann, und die Radha gilt als direkte Inkarnation der Göttin Lakshmi. Dann, wer ist Rukmini? Also muss Rukmani auch dann Inkarnation haben. Hat vielleicht auch das Menschenleben gelebt. Könnte das sein oder könnte nicht? Warum erwarten wir, dass alles muss großartig sein? Könnte aber trotzdem, ja. Echte Frau von Krishna, deshalb fragte ich. Ja, genau. Und Swami Vivekananda hatte eine bedeutende Vision von Krishna, das richtige Lehrer werden und durch die zum auch großen Lehrer geworden ist. Durch Bhagavad Gita. Aha. Influenziert, das Bhagavad Gita, das influenziert, wie kann man influence auf Deutsch? Beeindrucken. Die Swami Vivekananda beeindruckt von Bhagavad Gita und deshalb beibringt auch Raj Yoga von Bhagavad Gita. Und wir sind sehr bekannt in der ganzen Welt für ihr Raj Yoga. Alles klar. Also ja, Raj Yoga, Kram Yoga, Bhakti Yoga. Es gibt ja viele solche Arten, die waren vielleicht auch vom Krishna oder hat sie einfach geübt. Wir könnten vielleicht viel davon lernen. Aber ein Krishna, diese Künste lernen wäre oder könnte vielleicht uns großartig machen. Vielen lieben Dank, Freunde. Also Sie haben richtig. Also Frau Sharma will vielleicht noch was sagen. Frau Sharma? Okay, vielleicht nicht. Ich habe falsch verstanden. Nur eine Punkt. Es gibt viele jugendliche
Grieche, sie folgen Regeln von ISKCON-Tempel und sie समर्पण करने को क्या बोलेंगे जी widmen sich, ja, ausgeben auch, ne? okay, sie vielleicht opfern oder sich widmen, ja. Ja, sich widmen dort selbst, aber nur dort leben und erinnern sich an nur Krishna, das geht nicht. Das ist wieder keine Bhakti Yoga. Ja, Das nach ihnen. Vielleicht andere denken was anderes. Also alle haben ihre Rechte. Also wir können das nicht entscheiden. Was bringt eigentlich Erfolg? Die alle haben andere. Wir können nur also einfach denken und was machen, was uns gefällt. Vielleicht sie versuchen andere zu motivieren. Weglaufen von dem Leben, das ist kein Bhakti. Nach ihnen. Aber nach ihnen. Ja. Ja, meine ich. Ja. Nach ihnen, aber das ist die Wahrheit. Also, Wahrheit. Ja. Also nichts ist vielleicht komplette Wahrheit. Was Sie sehen und verstehen, ist die Wahrheit für Sie. Was ich sehe, ist die Wahrheit für mich. Alle sind intelligent und nach ihrem Verständnis versuchen die immer die Beste. Zum Beispiel, ich glaube an Krishna und dann will ich, dass die alle sollen Krishna folgen. Aber wenn du vielleicht Ishu, also mag, dann du denkst, dass alle sollten Ishu folgen. Das ist eigentlich automatisch so. Wir denken, dass alle sollten so denken, was wir denken, weil wir Recht haben. So denken wir, aber trotzdem. Ja, das ist die Wahrheit, aber es gibt so viele gute, ausgebildete Jugendleute da und sie erinnern nur den ganzen Tag nur an Krishna, aber sie arbeiten doch nicht. Das geht nicht. Also sie denken, sie arbeiten nicht. Sie rennen weg von dem schwierigen Leben. Ja, wir alle suchen etwas. Wir sind alle in der Suche nach dem Glück und alle haben ihre eigenen Wege. Niemand hat vielleicht recht, niemand hat das noch erreicht, aber alle versuchen, immer noch versuchen. Gut, also Freunde, vielen lieben Dank, das hat uns großen Spaß gemacht. Also, das ist alles für heute. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vielen Dank. Tschüss. Tschüss.